Hi Leute, wir machen heute ein kleines Lagerfeuer und probieren mal die Lagerfeuerbanane aus. Ja, bis bald. Schaut dir das Video an. Tschüss, bis bald. Wenn das Feuer ein bisschen runtergebrannt ist, werden wir die Banane mit ein bisschen Schokolade bestücken. Die andere wird noch ein bisschen aufgeschnitten. Dann sehen wir mal, was rauskommt. Mal schauen, wie das schmeckt. Wir sehen uns gleich. Okay. So, jetzt haben wir hier einmal Lagerfeuerbanane mit Schokolade und einmal ohne Schokolade. Papa? Die werden wir uns jetzt dann gleich in die Glut legen Papa? und danach werden wir uns schmecken lassen. Papa? Sag, lecker, lecker. Lecker. So, jetzt ist sie gleich fertig. Gleich können wir sie genießen. Lecker, lecker. Lecker, das ist hinter meinen. Leute, ich sag euch, traumhaft. Danke fürs Zuschauen. Ciao, bis bald.